Je tuj. Was? Hä? Hä? Ich check des jetzt grad net. Ach, ich bin do einigfallen. Was is denn des für ein Kaas? Ach du Kacke. Du möchtest mich so verarschen? Die scheiß Am-Kopf-Ding, oh Mann, die schaut erstens scheiße aus und is total unnötig nur einfach dazu. Nix anderes is des. Genau. Is eh klar. Ich krieg net mal die Chance, dass ich mich beweg. So ein Bullshit. Des gibt's ja net, ey. Net mal die Chance dazu kriegt, dass ma doch gscheit sich bewegen kann. So ein Kack. Hab jetzt genau 150 gesammelt. Is auch mal geil. Ah, so, schauen wir mal. Bin jetzt schon mal, was jetzt kommt. Ob jetzt noch was kommt oder ob ma jetzt endlich zurück kann. Geheimnisvoller Gipfel. Launische Wolken. Oh. Nimm doch schon so lang auf. Ritt auf dem Sturm, okay. Ah. Kim. Ich glaub, das is nimmer. Danke, dass du meine Schwestern gerettet hast. Jetzt fürchten wir, dass die Könige der Länder den Albtraum erlegen sind. Ja, okay. Darf ich weiterlesen? Wir benötigen ihre Magie, um die Pforte des Träumers zu öffnen. Suche sie. Gott. Really? Jetzt bin ich mal gespannt, was ich da jetzt tun muss. Ach du Kacke, ja, das wird dann nochmal extra Ding. Ja gut, dann sag ich jetzt erstmal Schee, dass do wart un da mie sagen, bis zum nächsten Mal, weil erstmal macht ma dann des, dän ma dann die Sachn do nix mehr mache, extra für die Daunischen Wolken. Ich denk, des is jetzt halt schun vorbei, awwer is jo aa wurscht. Dann mache ma nochmal e Aufnahmesession. Bis dohi, schee, dass do wart. Also, Hawidere. Hawidere. Schee, dass du do warst zu Rayman Origins. Sorry, dass nix kemme is, awwer ich hab jetzt erstmal 2 Stund alles hineispiele müssen, dass ma widder genau an der Stell han. Ich hab noch nichts Neies gemacht. Awwer ich glaab, ich muss erstmal den Sound bissel leiser dran. Optionen. Oh. Is, glaab ich, besser so, oder? Ja, ja, bissel noch. Bissel noch. So. So müsst es jetzt gut sei. Jawohl, so is gut. So, dann dät ma mal des do mache. Boah, do müsst ma jetzt noch so viel mache. Ja, ich bin jetzt awwer eigentlich ganz schee gut schnell durchgekumme durch die ganze Sachn, wenn du mal weißt, was du mache musst un so, gell? Jawohl, erstmal sauber fett obi. Jawohl. Oh, un gleich widder Zusatzkisten. Ah ja. Ja, ich bin jetzt schun e bissel eigsperrt grad. Awwer ich werd heit nimmer viel aufnemme, weil heit is nämlich Mittwoch un ja, ihr seht es grad am Donnerstag oder je nachdem halt. Genau en Tag drauf kummt's halt raus. Ich find's ganz interessant, do musst jetzt wirklich alles hier mache, was jetzt die ganzen Ding über nei dazugekriegt hast, musst jetzt halt alles auf einmal mache. Jede Fähigkeit. Ja. Hä? Was hab ich schun gemeint? Ah, kumm. Wie kummt ma auf so e scheiß Idee, bitte, dass ma so was macht? Es is zwar geil, awwer echt teilweis sau schwer. So, do durch. Boah, des is so komisch. Jetzt net. Was, wo du hie musst. Drecksding do, hey. Gibt's ja net. Des gibt's ja net. Is des bloß die Zusatzkiste jetzt? Na, Gott sei Dank. Ich hab grad gemeint, des is bloß Zusatzkiste. Do hab ich nimmer 150 geschafft, hey. Gut, des is, glaab ich, nimmer so wichtig, han. Also ich muss jetzt da einmal die Electoons-Scheiße machen. Aber schaut jetzt nicht so aus. Auf und nieder, immer wieder. Puh, ich hoff, dass mir die eine Welt da durchkriegen. Mein Gott, hey. Was ist das bitte? Ach, komm, hey. Da kommst du nicht so durch. Und wieder vorbei. Du musst dich jedes betätigen, weil sonst nicht durchkommst. Aber wirklich jedes. Du kannst jetzt nicht mal schnell irgendwie so durchspielen. Da musst du halt einfach echt wieder aufpassen. Jawohl, erstmal fett ans Oberkörper auf. Wow. Das hab ich grad gar nicht gesehen. Boah, das ist so viel härter als wie der restliche Teil vom Spiel. Du musst dich aber so hart konzentrieren teilweise. Tja, super, ey. Mein Gott, ey, das Spiel, das ist so richtig das Arschloch ab dem Zeitpunkt da. Jetzt. Boah, ist das mies, ey. Tja. Und dann hupfst extra, nee, dann hupfst extra nicht, dann fallt er einfach runter. Erstmal diesmal, weil du brauchst ja Ablenkung. Yeah. Oh, das is mein Lieblingssteil vom ganzen Ding. Mit dem Dingfliegen dazwischen. Das mach ich lieber als wie die Sachen, wo ich jetzt wieder machen muss. Weil das so hart schwer is. Da muss ich so konzentrieren drauf. Und dann war's bloß a so a Hand gewesen, wo du sammeln musst, weißt? Wege einer so einem Scheißding, wo du net hikommen bist. Mich dann so verarschen, hey. Das Spiel verarscht dann bloß noch, hey. Alter, hey, wenigstens drei so Lums gekriegt. Boah, hey. Yeah, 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 yeah. So, was kommt jetzt für Kack? Ja, toll, nur Figur interessiert mich aa net. Ja, da müssen wir keine Lums, Elektrons oder so, wie die heißen, keine Ahnung. Halt auf, ja. Müssen wir jetzt den Ritzheim auch schon freispielen oder was? Also. Oh, shit. Oh, shit. Ich hab genau gesehen, wo ich hin muss. Und da hat er net hingesteuert. Tja. Jetzt hab ich wieder kein Herz mehr. Jetzt wieder. Das gibt's net. Du rennst wo, wo's gar net anrennen kannst, weißt? Das is so nervig dann immer. Weil du immer alles hier von neu machen musst. Ja, zum Beispiel vorher, wo ich nochmal eins gespielt hab, hab ich eins nochmal machen müssen, weil ich so schnell das Ding gemacht hab, dass ich in dem Endboss an der Kiste eingesprungen bin und gestorben bin. Jetzt hab ich aber noch nicht mal was dafür können. Oh. Hä? Was is denn jetzt los? Warum fliegen wir denn jetzt dahinter, ey? Ah, scheiße, das sind keine Lums. Ah! Mei, da kommen schon wieder Arme und sonst was, also. Nee, das is schon wieder säig. Kannst du schon wieder kotzen, ey. Ja, genau. Komm, fick dich doch. Weil ich mich einmal berührt worden bin. Die sind jetzt natürlich wieder Lums. Klar, natürlich kommen wieder die scheiß Dreckshunter raus. Du möchtst mich so verarschen, hey. Du möchtst mich so verarschen, hey. Das gibt's nicht, hey. Das gibt es nicht. Genau in dem Moment, wo du natürlich da dort bist, geht's natürlich wieder in den Tee. Wieso bist du überhaupt so drichgeflogen? Scheiß Depp. Ey, super, ey, ja, geil. Ey. Scheiß doch, ey. Ja, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Boah. Heilige Maria, Mutter Gottes, ey. Das is abnormal. Yeah. Ich tät euch echt gern zeigen, wie das is, was da passiert, wenn das voll is, aber also ich hab's bloß geschafft, wo ich's nicht aufgenommen hab. So, was is jetzt da los? Was kommt jetzt da noch? Augen zu und durch. Ja, das macht ma dann nächstes Mal. Weil ich muss ja, halt, da is der mal wieder zurück, weil sonst keine Musik, oder? Ich muss ja auch noch Assassin's Creed auch noch ein bissel aufnehmen und noch ein bissel schneiden, ein bissel Thumbnails machen, bla. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habidere.